Hallo Hamsterfreunde. Kennt ihr das? Euer kleiner Fellknäuel flitzt im Käfig herum und plötzlich klack, klack, klack. Was hat Freddy nur zu erzählen? Ist er wütend? Hungrig? Oder übt er etwa seinen neuen Comedy-Auftritt? Hamster klappern nämlich aus ganz verschiedenen Gründen mit den Zähnen. Zunächst könnte es ein Warnsignal sein. So nach dem Motto, hey, lass mich in Ruhe. Vielleicht ist Freddy auch einfach nur nervös oder fühlt sich bedroht. Aber keine Sorge, es muss nicht immer etwas Negatives sein. Freddy könnte auch total begeistert oder glücklich sein. So, wie wenn ihr die letzte Scheibe Pizza im Kühlschrank entdeckt. Wenn ihr also das nächste Mal dieses Klackern hört, keine Panik. Nehmt euch einen Moment Zeit und schaut nach Freddy. Ist er entspannt oder gestresst? So oder so, jetzt wisst ihr Bescheid. Freddy sagt einfach nur seine Meinung. Habt ihr noch mehr Hamster-Eigenheiten, die ihr entschlüsseln wollt? Schreibt es uns in die Kommentare, klickt auf Gefällt mir, abonniert den Kanal und lasst die Hamsterräder weiterdrehen.